Marina! Aber ich bin es doch, die Leni! Das ist ja entsetzlich, absolut entsetzlich, grauenvoll. Katastrophe, wie soll ich denn mit diesem Wrack, mit diesem alten, kaputten, kranken Wrack? Marlenes Pisse! Du alte Amigurre. Dreh ich sowieso nicht. Marlenes ewiges Gesicht. Verklärt durch das Auge von Riefenstahls Kamera. Warum hast du ihn nicht erschossen? Wen? Den Führer. Das verstehst du nicht. Ah, mit jedem Einzelnen verband mich eine einzigartige, reine, körperlose Liebe. Eins und zwei und... Wenn du Geburtstag hast, bin ich bei dir zu Gast. Die ganze Nacht... Das ist Schluss. Jetzt entscheide nur noch mich. Marlene, kannst du mich jetzt nicht so im Stich lassen, Marlene? Ganz einfachen Übungen an. Dann können wir nächste Woche doch gleich mit der Amazonengymnastik beginnen. Scheiß in Ruhe, ich muss mich jetzt um mein Gesicht kümmern. Was hat Joe über mein Gesicht gesagt? Ein Scheißlicht ist das hier. Marlenes ewiges Gesicht. Prost. Alles. Lass mal die Männer in Ruhe. Das geht nicht, Marlene. Ich brauche diese Wand. Sie ist die einzige, die ein Licht hat, bei dem ich nicht sofort das Boxen kriege. 1938 war ich die mächtigste Frau. Ja, das zählt nicht viel. War ich der mächtigste Mann im deutschen Filmgeschäft. Der Liebling, gestern. Ich habe ein Piano. Um Himmels Willen, Marlene, du sollst eine Amazonenkönigin spielen und keine Nachtclubschlampe. Hände weg von meinem Gesicht. Mein Gesicht ist mein Dienst. Ich träume so von mir. Bist du tot? Du musst offen, klar, kriegerisch schauen. Ich einen Mann mit zwei Rumjahren, wenn ich mit einem einzigen Wimpern schlage. Und jetzt pack dein Kram und verschwinde! Das ist doch Quatsch! Nein, das ist doch alles Quatsch! Sie geben mir das Geld für den Film nur, wenn du darin die Hauptrolle spielst. Da hat sich die Weltgeschichte mal wieder so richtig vertrinken. So jung kommen wir nicht mehr zusammen. Männer umschirren nicht die Motten des Tücks. Lass noch einen Koffer in Berlin. Leni, wir reiten heim. Heim nach Berlin. Zu Tausenden werden die Berliner am Straßenrand stehen und uns zujubeln, wie man es ihnen beigebracht hat, Marlene.